France Bleu Elsass. Richtung Erstein vor dem Wochenende das Konzert nicht verroppeln. Vierte von zu reden sind wir mit dem Benoît Dentrisch, wie mit uns ist. Bonjour Benoît. Bonjour. Ihr seid Adjoint von der Gemeinde von Erstein. Ja. Und ich bekümmere mich von was? Ich bekümmere mich um Sport, um Gesundheit und um alle Vereine. Alles, was ein bisschen los ist, alles, was Leben bringt in Erstein. Ja. Und du werden am Samstag zum Beispiel ein schönes Konzert haben mit dem Orchestre Philharmonique von Straßburg, vom Elektrizität de Strasbourg. Elektrizität de Strasbourg. Die Geschichte ist so, wir haben eine Elektrizitätswerk in Erstein, das ist 110 Jahre alt, das Jahr, und hat sich letztes Jahr zusammengeschlossen mit Elektrizität de Strasbourg. Da haben so ein kleines Elektrizitätswerk wie uns, das kann nicht allein leben, Hitze da ist und allein arbeiten. Nun ist, was man sagt, ist ein SEM gegründet worden, als Société d'économie mixte, wo die Stadt Erstein 50% hat, Elektrizität de Strasbourg 25% und Caisse de Dépôt 25%. Und für die 110 Jahre von der Usine Municipale d'Erstein zu feiern, haben wir jetzt das Konzert am Samstag oben. Aber wir werden alles verraten davon und noch ein bisschen mehr erfahren über Erstein, wenn wir schon bei uns im Studio sind. Das machen wir noch Indochine, 3e Sexe. France Bleu Elsass. Dans la rue, détenu charmant.
Alle haben mitgesungen, alle kennen das Lied, troisième Sex vom Groupe Indochine auf francebleuelsass.fr. Ihr könnt alle miteinander mitmachen an einem Konzert an dem Wochenende in Erstein. Wir reden davon mit unserem Gast, wie du im Studio ist, der Benoît Dintrich, im Studio France Bleu Elsass. Wir werden alles erwähnen vom Konzert. Aber zuerst wollte ich, Benoît, ein bisschen mehr wissen über alles, was Erstein anbelangt. Ich bekomme von den Vereinen in Erstein. Gibt es viele Vereine in Erstein? Ja, etwa 110 Vereine. Ja, da haben wir Leben in der Gemeinde das ganze Jahr. Das ganze Jahr ist etwas los. Was findet man in Erstein, wie wir vielleicht nicht in anderen Gemeinden finden? So wie Fußball findet man ein bisschen überall, Basket. Aber gibt es einen Verein, wie nach der Erstein kann man zuerst für den Zucker. Ja, gibt es einen Zuckerverein? Nein. Es gibt ein Zuckerfest alle Jahr. Aber Zuckerverein nicht direkt. Ne? Aber voilà, Erstein ist bekannt über diesen Zucker, aber häufig der Rest. Ne? Wir haben jetzt andere große Betriebe, drei Zonen industriell. Kulturellement ist das Musée Würth. Und etwas Wichtiges ist es für uns. Wir sind Relais kulturell. Haben ein Cinema. Haben noch ein Cinema, eigentlich. Und wenn ich es gesagt habe, es ist über 110 Vereine, wenn man alles zusammen zählt. Ne? Da ist schon alles dabei, ne? Ob es sportlich ist, kulturell oder andere Vereine. Wir können alle Sport machen, was Sport kollektiv ist, Fußball, Handball, Basket, Volley und andere Sport wie Gymnastik, der Reitverein. Und wir haben ein Centre Nautique, donc normalerweise alles, was Schwimmen anbelangt und Ballet Nautique, ist in Erstein alles da. Ne? Ballet Nautique findet man nicht direkt überall. Ne? Ja, das ist schon wahr. Also gibt's Zum Beispiel. Wie man nicht verrappeln gibt es das Jahr, in dem Jahr 2019, Neuigkeiten zum Beispiel? Wir haben 3 große Projekte. Das Jahr in Erstein ist Süß für die Musik, Maison de la Musique, für die Stadtmusik und Musikschule empfangen. Das ist ein Gebäude, das neben der Mediathek gebaut wird. Jetzt noch nie das kennen? Das hat es bis jetzt nicht gegeben. Die Musikschule war so ein bisschen verteilt in den anderen Schulen. Aber es ist jetzt, kommen jetzt alle auf denselben Platz, dass sie besser miteinander können arbeiten und besser können proben miteinander. Da können es individuelle Säle und für Gruppen. Ne? Es kommt darauf an, wenn man miteinander ist. Und es gibt ein Auditorium, wo wir alle 200 Personen können empfangen für Konzerte zum Beispiel. Zum Beispiel so wie an dem Vorend, mit dem voilà, zum Beispiel. Das zweite große Projekt ist die Erneuerung vom Zentrum, ne, wo die ganze Straße und alles neu gemacht wird, das Stationnement anders ausgedenkt und das Fahren, die Sens de Circulation, wo geändert werden. Das ist ein ganz großes Projekt für über 10 Millionen Euro für das ganze Stadtzentrum erneuern. Und das dritte Projekt ist die Residence Senior, wo die älteren Leute Wohnungen kaufen oder lehnen. Und wo ausgestattet ist, wenn man nicht in einem eigenen Haus bleiben kann, wo man einen Garten zu unterhalten und dass man nicht allein ist. Und da gibt man drinnen und einen Saal drinnen, wo man sich treffen kann und es ist miteinander reden. Nee. Aber das ist praktisch für die Leute, die Einsamkeit haben. Wir haben davon geredet, von diesen Häusern, zu viele heute Morgen mit der Rüge 3 Kaus, das geht auch noch auf francebleuelsass.fr. Ich habe vom Auditorium geredet, es wird nicht im Auditorium gespielt. Es wird in der Kirche Saint-Martin gespielt, gell? Ja, genau. In der St. Martini Kirche von Erstein. Da ist ein schönes Konzert, wie er nicht verrappeln kann an dem Wochenende. Man wird ein bisschen mehr darüber verraten. In 3 Minuten mit dem Benoît Dintrich, wie bei uns im Studio ist von Erstein am Samstag. Es ist am 7:45. Verrappeln es nicht mehr darüber. Auf France Bleu Elsass noch Panika. Sind wir so weit? Hoppla, so weit sind wir einmal. Auf France Bleu Elsass gibt es keine Grenze. De borrel nog eenmaal is op mijn leven vrok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, immer 6. Op la Geist kommen mal, warum nicht, das ist Chips. Schieß drauf, mach es immer, mach's gut, mach's besser. Sind wir so weit?
gelässt in Coburg. Nog eens een andere sauberei ohne. Was er wel niet kent, frist er niet, ganz genau warum niet. Brust niet alles an, großlage Hänger. Du besprichst jetzt, was ich Sauberei jetzt hau nicht. Sinner so weit Panika auf France Bleu Elsass hat mitgesungen am Gesangwettbewerb Stimme, organisiert von France Bleu Elsass und das elsassische Sprachamt. Fürs dritte Mal können ihr mitmachen, ihr Zeit für ihre Maquette schicken. Bis am 29. Januar alle Informationen auf unserem Site internet francebleuelsass.fr. Gleich Richtung Erstein. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. On retrouve tout de suite Jonathan Wall qui nous parle de théâtre, je crois. Bonjour Jonathan. Salut miteinander, salut Hervé, ganz bunt. Heute gehen wir auf Erstein. Wir werden nicht von Theater reden, aber von einem schönen Konzert. Ein schönes Konzert in der Kirche. Und ich habe gehört, Benoît Dintrich, ich bin Adjoint in Erstein, im Gemeinderat. Ich habe gehört, es kommt ein Feuille aus Vier. Ja, das Konzert heißt der Firebird Suite, l'Oiseau de Feu. Das ist ein Stück von Igor Stravinsky. Das ist das Finale. Das ist das schwierigste Stück, das gespielt wird, von der Harmonie von der Elektrizität de Strasbourg. Mit 70 Musikern, die hier auf Erstein kommen, am Samstag am 8 in der Kirche. Und es wären andere Stücke noch gespielt, zum Beispiel, was haben wir hier vom Programm von Musik? Das erste Stück ist Musik pour les feux d'artifice royaux. Noch ist Theatermusik von Philippe Spark. Les comédiens Dimitri Kabalevski und Turandot, Giacomo Puccini. Und l'Oiseau de Feu, Igor Stravinsky, nicht das große Musiker, die große Stücke geschrieben haben. Ein sehr schönes Konzert, der Eintritt ist frei, es ist Platz für alle. Alle können kommen und wie gesagt, braucht man nicht einmal nicht reservieren, gerade in die Kirche kommen. Gerade in die Kirche kommen. Voilà. Und das, wer spielt denn die Musik? Das ist ein Orchester von... Orchestre d'Électricité de Strasbourg, wo eine Formation ist, die bekannt ist. Sie haben alle Jahre ein grosses Konzert im Palais des Congrès in Straßburg. Und das Konzert findet statt für die 110 Jahre von der Usine Municipale d'Erstein. Da haben wir einen Zusammenhang und da haben wir gedacht, wir machen ein schönes Konzert. Und für die Zusammenschließung zwischen ES und Usine Municipale von Erstein steht das Konzert am Samstag statt. Und wer organisiert das? Die Gemeinde und die Usine Municipale von Erstein. Und sowieso in Erstein ist immer etwas los, gell? Mit den ganzen Vereinen, wie nach da haben, Musikvereine und noch andere. Und zum Beispiel da, Musik wie viel Platz hat. Ihr werdet sogar ein Auditorium haben, gell, in Erstein? Wir kriegen jetzt... bauen da eine Maison de la Musique, die muss 2019 fertig sein, ne? Soll 2019 fertig sein. Das wird gebaut in der alten Filatur, im alten Gebäude, wo erneuert wird und vergrößert wird für die Musikschule und die Stadtmusik. Also nicht nur Zucker in Erstein, es gibt auch Musik und für das sind auch bekannt, für gute Musik zu haben, das ganze Jahr. Gell? Ich organisiere verschiedene Sachen und da, wie gesagt, am Samstag oben in der St. Martini-Kirche. Wie ist denn die im Zentrum? Die ist mittels im Zentrum, das ist die Grosskirche. Ganz einfach, die sieht man von weitem, gell? Die sieht man normalerweise von weitem, und da kann man gut parken, was dran ist alles. Es sind zwei Parking hier, die drehen. Es ist der Parking Souterrain und es ist der Mastiplatz, der Festplatz.
Da ist Platz genug, normalerweise für zu parken. Aber gehen an dem Wochenende für das Konzert mit unter der Leitung von Marc Schäfer natürlich in Erstein. Il faudra donc aller à Erstein pour un beau concert avec l'Orchestre d'harmonie de l'électricité de Strasbourg samedi, donc à Erstein à l'église Saint-Martin, Hervé. Merci Jonathan, bonne journée sur francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Marvin Kirisch Folisch, gell, Benoît Dintrich? Ich hoffe es. Hoffentlich. Und natürlich, wenn wieder etwas organisieren, es ist immer etwas los in Erstein, sind er herzlich wieder eingeladen für uns davon reden auf unserem Rindol-Radiosender. Wie gesagt, alle Informationen auf will-erstein.fr, für die, die interessiert sind, für das Konzert, wie kostenlos ist. In ein paar Sekunden die Nachrichten von der Szene und nach der Szene wird also gebrochen. Du morgen noch eine Nussenkur mit dem Antoine Hepp und Simon Moriadola. Wie machen ihr den Nussenkur? Sagen Sie uns 0388 25 12 12 ihr Antwort und die ganzen Rezepte und die ganzen Sendungen Kinder natürlich anromologische auf francebleuelsass.fr mit ihren Apps France Bleu auf Tablet und Smartphone. Es ist